Welcome to the E-Commerce Dudes Podcast. It's gonna be awesome! This is gonna be so awesome! Made for you from the fabulous Berlin City. Ich bin ein Berliner. Listen to the future of e-commerce. I love the sound of that. Artificial intelligence. This is the future? Latest tech trends. So dope. And deep business insights. It's everything I need. And now, welcome your hosts, Daniel Hernke and Tim Shestag. So, hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge bei den E-Commerce Dudes. Es ist es ist Donnerstag, der 25. September 2025. Mein Name ist Daniel Hönke und natürlich auch heute wieder mit dabei Mr. Handsome, ja, the Daddy of the Year, ja, der King of Basketball, Tim Shestag. Grüß dich, mein Großer, was geht? Wow. Also du übertriffst dich jedes Mal aufs Neue mit dem, was du über mich berichtest, und hinter verschlossenen Türen sieht das immer ganz anders aus, was du über mich erzählst. Ja, natürlich. Aber gut. Ich glaube, ich kann das aber fast toppen sogar. Und zwar haben wir, wie man unschwer erkennen kann, einen ganz besonderen Gast bei uns im Podcast. Und es gibt wirklich nicht viele Leute, die es in eine Top-10-Liste schaffen, gemeinsam mit Tobias Lüttke und CEO von Shopify, gemeinsam mit Stefan Hamann, gemeinsam mit dem CTO von HubSpot, aber er hat es geschafft. Er hat es geschafft, wie auch immer, ja, scheinbar mit seiner offensichtlichen Expertise, darüber werden wir heute schnacken. Wir haben zu Gast Manuel Fuß oder auf unterschiedlichsten Stationen schon als AI-Consultant tätig gewesen, mittlerweile Head of AI bei Mediagrafik. Ich möchte aber eigentlich gar nicht zu viel vorwegnehmen, Manu. Eventuell kannst du mal in 1, 2 Sätzen dich auch selbst nochmal vor. Ja, vielen Dank. Also Manuel Fuß, ich bin ursprünglich mal Entwickler gewesen für Shopware, mit Shopware und um dieses ganze Shopware-Ding herum. Und zwischenzeitlich mal versucht, aus dieser Shopware-Bubble rauszukommen. Das ist mir sichtlich nicht gelungen. Also bin ich wieder drin und immer noch drin und liebe das auch, weil die Leute einfach witzig sind. Und ja, es ist ein total komisches Gefühl, dieses Intro mal von dieser Seite aus zu sehen und nicht, wenn ich mit dem Hund im Wald bin und immer eure Stimmen höre. Von daher bin ich happy, dabei zu sein und ja, freue mich. Ja, mega. Wir freuen uns auch, dass du da bist. Mehr als das sogar. Dass du die Zeit genommen hast. Vor allem, es war jetzt auch recht spontan. Von daher perfekt, würde ich sagen. Tim hat es ja gerade schon mal, oder vielleicht lass uns da mal so ein bisschen ansetzen, so, ne? Tim hat es ja gerade schon mehr als deutlich einmal genannt, dass du von der Werben und Verkaufen von der W&V vor gar nicht allzu langer Zeit als eines der 10 führenden Köpfe rund um das Thema KI, die man in Deutschland kennen muss, ausgezeichnet worden bist. Wie kam es denn dazu? Also das passiert ja nicht von heute auf morgen, sondern da gehört ja sehr viel Blut, Schweiß und Tränen wahrscheinlich dazu, oder? Also tatsächlich habe ich von dieser Auszeichnung erfahren, wie jeder andere, als es rauskam. Also das war auch für mich überraschend. Witzigerweise, ich habe dann auch mal nachgehört, wieso und was die Leute sich denn überhaupt erlauben, mich da abzubilden. Unfassbar. Und letztendlich, ja, ich meine, du sprichst es halt an, Blut und Schweiß. Und was so mein Ding ist halt in diesem ganzen KI-Spiel, also abgesehen davon, dass ich natürlich auch meine LinkedIn-Präsenz habe, ist aber, dass ich gerne auch so ein bisschen in die Diskussion gehe und auch mittlerweile recht oft naja, streitbare Gespräche gehe, weil ich versuche, das Sehr Ganze gut. so ein bisschen auch aggressiver rauszukitzeln. Und das ist so das, was mich zumindest als Feedback auch so ein bisschen unterscheidet, weil ich dann auch gerne mal den einen oder anderen äh, stabil in seinem Sitz befindlichen Entwickler anspreche und sage, Junge, komm mal aus dem Quark. Und das ist oftmals unschön, tatsächlich, aber das ist so das, was ich mir so ein bisschen auf die Fahne geschrieben habe. Nicht unbedingt nur zu provozieren, aber wirklich auch so ein bisschen zu kitzeln. Genau. Das war dann so der Grund, weshalb ich mit auf dieser Liste auftauchte, eben nicht einer der, was weiß ich habe jetzt kein Shopify gegründet, sondern ich bin halt der immer so ein bisschen lauter und provokanter in diese Kerbe reinhauen möchte. Und das war dann, ja, scheinbar kam das ganz gut an. Kannst du denn mal ausholen? Also du
hast ja quasi auf deinem gesamten LinkedIn-Profil KI in der Regel oder AI im Positionstitel. Was hat dich dazu bewegt, in diese Richtung zu schlagen? Oder wann war das ungefähr, wo du gesagt hast, okay, ich möchte mich eigentlich jetzt mehr in die Richtung künstliche Intelligenz oder weiterentwickeln und mich darauf fokussieren und gleichzeitig Sachen austesten, wo andere Leute aktuell oder für die anderen Leute das ganze Thema Neuland ist? Ja, also bei mir war das so, ich war zu dem Zeitpunkt, das ist jetzt, glaube ich, auch schon 7 oder 8 Jahre her, war ich noch in der Agentur und habe so meine Online-Shops entwickelt und war irgendwann extrem genervt und gelangweilt von immer wieder gleichen Aufgaben. Und da war so dieses Thema Deep Learning kam gerade auf. Also wirklich Entwickeln von irgendwelchen Modellen und dann aufgrund von Mustern irgendwelche Aktionen ableiten und so weiter. Und das hat mich halt total geflasht. Und dann bin ich da auch direkt so in die Weiterbildung gegangen. Wollte gucken, ob ich das irgendwie mit E-Commerce verbinden kann. Ja, wie man sich so vorstellen kann, war das einfach nicht der Fall, weil die Leute da überhaupt nichts von wissen wollten. Und groß wurde das Ganze dann natürlich jetzt über dieses, ja, ChatGPT 3, 5 und so weiter. Und dann war so ein bisschen auch meine Zeit wieder zu sagen: „Ey, ich bin immer noch da. Ich weiß, wie es funktioniert. Ich weiß, wie es geht und ich weiß ein bisschen mehr als die meisten, die jetzt da so laut werden auf LinkedIn.“ Aber auch da muss ich sagen, ich glaube, jetzt gerade fängt das erst an, also wirklich so 3 Jahre später, dass die ersten Firmen wirklich sagen: „Ja, das geht wirklich nicht mehr weg. Wir sollten uns da mal unterhalten.“ Und ja, aber das war so der Werdegang, also wirklich so von Grundlagen von: Ich baue meine eigenen Sprachmodelle bis hin zu: Jetzt haben wir irgendwas, was ihr alle mal über 'ne ordentliche UI nutzen könnt und, ich kann euch auch rückwirkend noch mal erklären, wie's geht und wie nicht. Wie ist denn, ähm, also dadurch, dass du jetzt ja in den letzten Jahren da so unfassbar dolle aktiv gewesen bist und weiterhin bist, wie ist denn so dein Status quo oder deine Meinung zum Status quo, den wir in Deutschland haben, zum Thema, jetzt mal auch auf den E-Commerce natürlich bezogen, ne, so gerade im KMU-Bereich oder im Mittelstandsbereich, gerne auch gehobener Mittelstand, ne, wir sind ja in Deutschland so ein bisschen spezieller als woanders. Wie ist denn da so deiner Meinung nach der aktuelle Status quo? Ja, also vor 'nem Jahr hätte ich gesagt, es ist total schwierig, weil wenn ich irgendwo in so 'n Unternehmen komme und denen erkläre, was es gibt, muss ich mich immer erst irgendwie so 10 Jahre zurückschrauben, weil sonst überfordert das alle, was alles möglich ist. Mittlerweile muss ich sagen, es ist 'n bisschen anders. Also, die Unternehmen haben jetzt auch schon selber 'n bisschen probiert, haben rausgefunden, auch dass, wenn sie's selber machen, es nicht unbedingt immer gut ist. Und, es werden jetzt gezieltere Fragen gestellt. Also, mittlerweile haben auch viele Unternehmen verstanden, dass es nicht nur zum E-Mail-Schreiben gut ist, sondern auch, was weiß ich, auch nach wie vor Basics, Daten klassifizieren, Automation antreiben und so weiter, all das. Es ist 'n bisschen, reifer, aber es ist immer noch, ja, ich muss immer noch wirklich 'n Stück zurücktreten und sagen: „Das gibt es, aber da reden wir jetzt nicht drüber, sondern wir fangen erst mal vorne an.“ Also, da sind wir, glaube ich, immer noch. Du hast vor Kurzem mal geteilt, auch ein ganz interessantes Ding. Also, das geistert jetzt ja auch in den Massenmedien schon seit einer Weile rum, dass es da eine potenzielle KI-Blase gibt, die ja aber in erster Linie, und das finde ich ganz richtig, dass du das mal klargestellt hast, dass, wenn es sie gibt, dann bezieht die sich in vielerlei Hinsicht auf so die Global Player, aka wie Nvidia und so weiter und so fort, dass das aber eigentlich für den KMU-Bereich in Deutschland überhaupt gar keine Rolle spielt. Und nebenbei noch ein bisschen geteilt, dass gerade mal 12% der deutschen Unternehmen wirklich zielgerichtet KI wirklich in den Einsatz gebracht haben, und das sind meistens keine KMUs. Wie ist denn, also hat sich das auch jetzt in den letzten 6, 12 Monaten, hat sich das in Anführungsstrichen auch gebessert? Sind wir da, oder, also, weil du auch meintest gerade jetzt, das beginnt jetzt gerade erst so nach deinem Gefühl alles. Mhm. Sind wir gerade in so einer, wenn wir jetzt mal in Form einer Wasserrutsche denken, sind wir jetzt gerade an dem Punkt, wo es so Fahrt aufnimmt? Oder stehen wir immer noch in der Schlange, um endlich mal rutschen zu dürfen? Hm, i boah, ich glaube, das teilt sich. Also, grundsätzlich diese 12%, die das wirklich aktiv anwenden, jetzt vor Kurzem kam ja erst wieder 'ne neue Studie raus, die sagte: „Ja, selbst wenn wir jetzt irgendwie 12% Anwendung haben, erfolgreich, gibt's da vielleicht 3% von, die irgendwo 'n Return on Investment haben, den man auch erwähnen kann. Alles andere funktioniert, bringt aber nichts.“ Von daher ist es, glaube ich, immer noch so 'n Auf und Ab von: Ich bin euphorisch, ich probiere das, ich bin demotiviert, es hat nichts gebracht. Ich bin euphorisch, weil es gibt wieder was Neues, ich bin wieder demotiviert. Also,
glaube ich, schwimmen wir da immer noch so ein bisschen auf so einer Welle. Ähm, aber im Prinzip ja, es ist schon es geht schon mehr in die Richtung, dass die Leute auch sehen: „Ja, da passiert was.“ Ähm, Der Mitbewerber nutzt es erfolgreich, der andere vielleicht nicht, aber das ist mir erst mal egal. Ich sehe, es funktioniert. Man muss aber auch sagen, was ganz wichtig ist, und das spielt ja auch in diese 12% dieser Statistik mit ein. Grade die großen Unternehmen, die kommunizieren nicht unbedingt, was sie alles machen, was sie alles können. Mhm, Ob das jetzt, klar. was weiß ich, 'n Zalando ist, 'n Amazon. Ja, man weiß, die arbeiten mit KI, das machen sie sicherlich auch ganz gut, zumindest nach außen, aber innen ist ja sicherlich auch noch viel mehr los. Das heißt, da würde auch noch mal der Schnitt so 'n bisschen erhöht werden. Und dadurch, dass jetzt diese 12% immerhin rauskommen, das heißt, was ich ja auch immer versuche, das irgendwo zu kommunizieren, rauszuschreien, drüber zu reden, dadurch glaube ich, kann man die Leute jetzt schon so 'n bisschen mehr da packen und sagen, also, erstens, es gibt Projekte, und zweitens, es gibt auch Zahlen. Also, wenn ich irgendwo versuche, 'n Unternehmen, ähm, dahin zu unterstützen, KI bei sich einzubinden, dann immer nur auf Zahlen basiert. Also, ich muss da jetzt kein Spaßprojekt einführen. Wenn ich KI einführe, habe ich ganz klare Werte, die ich gegenhalten kann, ob das jetzt irgendwo 'ne Aufwandssteigerung oder 'ne Kosteneinsparung ist. Und die kann ich bemessen in 'nem kurzen Zeitraum. So, und wenn ich das nicht kann ich's lassen. Und mit diesen Zahlen, die eben jetzt nach und nach immer wieder rauskommen, glaube ich, werden viele der Entscheider, die ja am Ende auch gar keine Ahnung davon haben, auch nicht haben müssen, aber die werden auf dieses Zahlenthema schon anspringen. Und dann werden die Leute, die sich darum kümmern, eben den Druck kriegen, sich damit zu beschäftigen. Und das merke ich schon, ja. Ich glaube auch in den letzten Jahren, oder was heißt letzte Jahre, ist ein bisschen übertrieben, aber in den letzten Monaten muss man auch sagen, hat sich das ganze Thema KI aus meiner Perspektive zumindest auch recht demokratisiert. Also, du kannst es quasi auch nutzen, ohne absoluter Top-Senior-Entwickler zu sein in der Form, sondern du kannst es nutzen in Kombination mit anderen Tools, sei es jetzt N8N, Zapier und Co. Kannst es auch gleichzeitig alleinständig nutzen, kannst auf Basis von ChatGPT und Co. Ähm, dir auch die technische Unterstützung, wenn du sie selbst nicht hast, bis zu einem gewissen Grad natürlich. Ja, wir kennen alle das Thema Halluzination und dass da ChatGPT nicht unbedingt immer das macht und Co., was man eigentlich gerne von ihm verlangt. Aber siehst du auch diese Entwicklung so weit, dass sich teilweise auch in den Unternehmen die Leute damit beschäftigen und intensiver beschäftigen, die eigentlich gar nicht aus dieser Ecke oder aus dieser Technikecke, so möchte ich es mal bezeichnen, kommen, sondern quasi auch Alltagsmarketing, Personal und Co. sich damit intensiver auseinandersetzen als zuvor? Total, finde ich unglaublich wichtig. Ähm, Das ist ja auch so 'n Teil von Aufklärung tatsächlich und auch von, ich meine, auf Englisch sagt man's immer Enablement, und das ist ja, Befähigung. Ich habe Abteilungen, die haben gar keine Ahnung von Entwicklung. Die können sich mal eben, in Anführungsstrichen, 'ne Landingpage bauen. Die können sich mal eben irgend 'ne Lösung bauen. Vor Kurzem erst mal mit 'nem Kollegen gesprochen, der sagte, er kriegt immer irgendwelche Daten unstrukturiert. Da hat er früher 'n Entwickler für gehabt. Der hat ihm das dann irgendwie so zurechtgebastelt, dass der Output richtig war. Das macht er heute selber. Gar keine Mhm. Ahnung von Entwicklung. Und das finde ich ganz wichtig. Ich finde aber auch wichtig zu sagen an der Stelle, wir reden hier von Aufgaben. Wenn jetzt wieder irgendwelche Entwickler kämen, ich sage es mal, in der Form kämen und sagen würden: „Ja, aber das ist doch alles nicht gut.“ Nein, das ist auch, es ist okay. Das muss nicht gut sein. Erstens, die Entwickler wollen diese Aufgaben nicht, ist meine Meinung. Das sind kleine Sachen. So, wenn ich die anrufe für: „Bau mal schnell hier, mach mal das Bild größer“, kennt jeder diese Beispiele. Hat doch kein Entwickler, der was auf sich hält, oder auch keine größere Agentur Bock. So, das machen die Leute Mhm. selber. Und zum anderen, man darf ja auch nicht vergessen, wenn ich da etwas baue, dann habe ich auch nicht den Anspruch auf höchste Qualität. Ich habe nicht den Anspruch auf, oder ich muss wissen, ich muss Abstriche machen, was Sicherheit angeht. Wenn ich all das unterm Strich für gut befinde, ich habe 'ne interne Anwendung, die muss mir, was weiß ich, jeden Tag, 'n Witz schreiben, ne, mal so ganz zugespitzt gesagt. Ja, da brauche ich ja keinen Entwickler für. Ist vollkommen in Mhm. Ordnung. Wenn ich jetzt aber größere Projekte habe, wie gesagt, Thema Qualität, Thema Sicherheit, irgendwo 'ne Rolle spielen, ist 'n anderes Thema. Aber das ist einfach ganz wichtig, den Leuten auch zu zeigen: Ihr könnt das. Ihr müsst euch da nicht mehr ihr seid da nicht mehr abhängig von wem anders. Und was auch noch wichtig ist an der Stelle, und das ist auch mal so 'n Gespräch, wo es immer so 'n bisschen Schelte gibt, aber auch die Leute, die das Ding bezahlen am Ende, also irgendwelche Entscheider, was auch immer, auch die müssen wissen, dass, wenn meine Agentur mir immer noch dieselben Preise auftischt wie vor 2 Jahren,
dann würde ich das wirklich mal hinterfragen, weil es gibt mittlerweile Mittel und Wege, effizienter zu werden durch den Einsatz von KI. Da reden wir nicht davon, dass die KI den kompletten Code baut, aber sie unterstützt. Also warum wird das denn nicht weitergegeben? Warum wird das nicht weitergegeben, wenn theoretisch mein Projekt, was vorher 5 Wochen dauerte, jetzt nur noch 3 dauert? So. Und da finde ich es ganz wichtig aufzuklären, zu sagen, da passiert gerade einiges. Wir arbeiten nicht mehr mit analogen Schraubendrehern, sondern wir haben jetzt Akkuschrauber, ne? Also von daher finde ich es wichtig, nicht nur zu sagen, ihr könnt das alles selber, sondern auch, lasst euch nicht verarschen. Ist ein echt guter Punkt, was mir auch in meinem beruflichen Umfeld häufiger mal untergekommen ist, etwas überspitzt ausgedrückt, aber gar nicht weit hergeholt, ist so, dass CEO oder Gründer oder was auch immer, ne, sagt, so Freunde, ich habe in der Tagesschau gehört oder im Spiegel gelesen, dieses KI-Ding ist jetzt wichtig, ist ein Ding, ja, macht mal. Und dann treffen da, von meiner Erfahrung her, mittlerweile zwei Welten aufeinander. Zum einen so eine Top-Down, macht mal irgendwas, ja, und die andere Realität ist, dass oftmals auch in Anführungsstrichen illegalerweise aus einer Unternehmensperspektive die Mitarbeiter schon längst ihr ChatGPT für ihre Ja. tagtäglichen Aufgaben nutzen und Co. Ne? Aber dass da noch nicht so wirklich ein Handshake überall stattgefunden hat. Wie ist denn da so dein Take drauf? Ja, total. Also diese Schattennutzung der ganzen Tools ist natürlich da und das erklärt sich auch von selbst. Letztlich auch der Druck in manchen Abteilungen ist vielleicht auch so hoch, dass es schön ist, wenn ich eine KI habe, die ich nutzen kann, und wenn mir das verboten wird, bin ich mir da immer noch selber am nächsten in der Regel. Und ich meine, der Zugriff dazu ist super einfach, ne? Ich muss mich Das ist mittlerweile ja richtig, ja. nicht mehr anmelden. Aber ist ein wichtiges Thema und deshalb finde ich es auch immer ganz entscheidend, dass man da ein Auge drauf hat. Und natürlich darf jeder irgendwo sagen: „In meiner Firma machen wir das nicht, machen wir das nicht.“ Aber es gibt keinen Grund, da nicht für Alternativen zu sorgen. Und Wichtiger Punkt. das finde ich einfach entscheidend. Es gibt mittlerweile Alternativen, die sind DSGVO-konform, die sind sicher, die sind lokal. All das ist möglich. Aber zu sagen, wir machen das nicht, ist absolut keine Option mehr, finde Ja, ich. vor allem, wenn dann irgendwelche Unternehmensinterner in die Free-Version von ChatGPT reingeballert werden. Ne? Genau richtig. Und du kriegst es nicht mit und wenn du es mitkriegst, ist es zu spät. Also insofern absolut. Und auch jeder kann ja irgendwo mit ChatGPT arbeiten, aber auch da, setzt die Leute einen Tag hin, erklär denen, was da passiert, und dann am Ende hast du nur die Möglichkeit, da auch so 'n bisschen zu schulen, zu trainieren und auf den gesunden Menschenverstand zu hoffen. Das hattest du immer schon. Ob das jetzt 'ne Google-Suche ist Ja. oder ChatGPT, Daten sind weg. Aber die Zeit musst du dir nehmen. Und sonst finde ich, würde ich auch tatsächlich jedem das Recht absprechen, jemanden zu entlassen dafür, dass er so etwas getan hat, wenn er vorher keine Schulung bekommen hat. Weil das ist meine Pflicht. Wie ist das oder wo siehst du jetzt so die, oder kannst du das überhaupt sagen, so jetzt mal wieder auf klassische E-Commerce, also auf Merchants und Brands bezogen, wo sind da so die, ich will jetzt nicht von Low-Hanging Fruits sprechen, aber was sind so die Bereiche, wo du sagst, das sind so, die würde ich mal pauschal gesprochen so am ehesten attackieren? Ist das so, keine Ahnung, PIM? Ist das whatever? Also wo siehst du da für dich die Bereiche, die man da am ehesten angehen sollte? Am ehesten ist meiner Meinung nach alles im Bereich HR, im Bereich People and was weiß ich. Also alles, was irgendwie die Firmenwerte beinhaltet, Regeln beinhaltet, ob das jetzt ist, was weiß ich, wie ist das mit Urlaub, an wen muss ich mich wenden, was gibt's für Ansprechpartner und so weiter. Das muss erst mal alles zentralisiert sein und dann kann ich da mit 'ner KI auch mitarbeiten. Das heißt, ich gehe erst mal ins Gespräch mit diesen Informationen. Wenn ich das so weit ausgerollt habe, dass das akzeptiert ist überall, und da reden wir wirklich davon, ich habe einfach nur 'n ganz schlanken Chat meinetwegen, der mir aber wirklich alle Informationen über die Company gibt. Dann kann ich das weiterführen und kann sagen: „Okay, wenn ich jetzt hier 'n Urlaubsantrag habe, dann lass doch mal die KI, was weiß ich, drüber schauen und gucken, kollidiert das mit irgendwas? Und wenn ja, dann fangen wir mal an mit, ich schreibe ihm eine nette Antwort.“ Also, so diese Daten, die alle da sind, die sind ja alle nicht genutzt. Und da reden wir jetzt nicht von dieser Panikmache: „Ja, deine Daten sind schlecht und unstrukturiert“, ist doch vollkommen egal. Also, wenn ich 'ne KI nutze, dann ist das doch genau der Anwendungsfall. Dann haue ich da erst mal alles rein und dann kann ich immer noch gucken, funktioniert's oder funktioniert's nicht.
Und dann kann ich es anpassen. Viele, ganz kurz mal da so ein bisschen zur Seite, also viele KMU haben, glaube ich, auch das Problem, dass lange, lange Zeit immer wieder bei LinkedIn geschrien wurde: „Ja, erst müssen eure Daten stimmen.“ Weil das war so das Einfachste. Es konnten auch Leute schreien, die sich im Bereich KI verorten, aber gar keine Ahnung haben, mal böse gesagt. Aber darum geht's nicht. Es geht nicht drum, dass erstmal du, was weiß ich, 300.000 € investierst, damit deine Daten strukturiert sind. So 'n Schwachsinn. Von daher glaube ich, erstmal so diese vermeintliche low-hanging fruit, guck, was du hast, guck, an welcher Stelle Menschen mit digitalen Systemen kommunizieren und dann setzt du erstmal 'ne Bridge dazwischen, 'ne KI dazwischen, die meinetwegen auch erst mal zuhört, erst mal sammelt und dann im Laufe der ersten 2, 3 Wochen so viel Informationen bekommt, dass sie dann anfängt zu antworten. Das sind eigentlich so die Sachen, aber da gibt's natürlich noch in den einzelnen Abteilungen, ähm, Support ist ja immer so 'n gern genanntes Thema. Support kann da theoretisch 'n bisschen automatisiert werden, immer mit Vorsicht natürlich, weil, du weißt halt nicht, ist der grade mit dem Support kommuniziert, uns wohlgesonnen oder nicht? Also, da ist die KI einfach immer noch 'n Einfallstor, aber da kann man schon viel machen. Man kann, filtern an Input, an Daten, ob das jetzt über Menschen ist oder ob das über Aufträge ist im Online Bereich, Onlineshop-Bereich und so weiter. Also, es ist wirklich schwierig zu sagen, wo fange ich an? Es ist einfach nur könnte von heute auf morgen 2 Projekte sofort ausrollen, egal was das für 'ne Firma ist, einfach weil diese Firma, wenn sie länger als einen Tag existiert, irgendwo digitale Daten hat. Ja, dann Mhm. Ist richtig, nutzt ja. das doch. Ja, du hast ja auch einfach, wie du gesagt hast, zuvor oder im Vergleich zuvor viel mehr Möglichkeiten heutzutage und du brauchst gar nicht unbedingt diese strukturierten Daten. Allein wenn ich jetzt an banale Beispiele nenne und denke und das ganze Thema Beschreibungen, Filter und Co. in einem Onlineshop. Selbst wenn die Beschreibung nicht top ist, ich würde meinen, du kannst heutzutage sogar ChatGPT und Co. sagen, hier, nimm dieses tolle Produktbild, dann erkennt es automatisch, was es eigentlich für ein Produkt ist, generiere mir eine passende Beschreibung, potenzielle Eigenschaften und Filtermöglichkeiten und dann liest du nochmal drüber, hast wahrscheinlich aber im Vergleich zu vorher 5 Stunden gespart, wenn du das Ganze selber machst, ne? Ja. Was zuvor, ja, also klar, ist es umso schöner, wenn du bereits schöne Daten aufgearbeitet hast, aber das sollte kein Entschuldigungsgrund mehr sein, zu sagen, wir arbeiten nicht damit. Ne, und ganz ehrlich, ist ja auch so 'n Starterprojekt, du hast unstrukturierte Daten, ja, dann nutzt doch einfach ChatGPT, um sie zu strukturieren. So, dann Ja. hast du schon mal den Teil theoretisch, übernommen. Und genau, was du auch sagtest, Tim, grundsätzlich, wenn du anfängst mit Text, also irgendwelche Produktbeschreibungen oder so, das wenn ich irgendwas baue, dann gebe ich das nicht raus und sage: „Ihr müsst jetzt nichts mitnehmen.“ Nein, dann läuft's normalerweise so 3 Monate, ist eigentlich immer so die Zeit, in der immer dieser vermeintliche Human in the Loop mit drin ist. Das heißt, es wird kontrolliert, es wird freigegeben und es wird aber auch Feedback zurückgespielt. So, und dann kann ich davon ausgehen, okay, wenn's meinetwegen 90% der Zeit funktioniert hat und das reicht mir, weil ich genau weiß, 90% ist vielleicht sogar 5% mehr, als die Mitarbeiter das ohne KI machen. Ja, dann lasse ich es automatisch laufen. Aber du kannst natürlich nicht davon ausgehen, dass alles direkt automatisiert funktioniert, aber du kannst dir ganz viel Arbeit abnehmen. Also, Ziel ist ja wirklich sozusagen 80% gebe ich jetzt an die KI und die 20%, das, was ich kann mit meiner Erfahrung, das, was die KI eben nicht kann, das leiste ich selber und dann habe ich trotzdem früher Feierabend. Wo ich vielleicht noch so eine kleine, also ich stelle mir jetzt mal vor, ich bin jetzt der Daniel, ich komme aus Kleinbuckelsbach, arbeite seit 20 Jahren bei der Ist mir wurscht GmbH, ähm, und bleibe jetzt mal beim Commerce-Thema, ja. Haben da vielleicht nicht unsere Roots im Commerce, sondern machen das jetzt auch seit ein paar Jahren. Und ich gehe jetzt auf so eine K5 oder auf so eine Demexco oder was auch immer, ja. Ich stelle mir das ja, also ich muss mich da manchmal ja auch so selber erden in dem Sinne und mir vorstellen, wie das für mich wäre, wenn ich dort über so eine Messe laufe, mir da so ein paar Vorträge anhöre, an den Ständen vorbeigehe. Und im Grunde ist das ja aktuell, jetzt, ich würde sagen, so spätestens seit letztem Jahr sind diese Messen ja so der absolute KI-Overkill. Also im Grunde bietet mir ja jedes Tool alles. Also ich habe ja in jedem Tool die krasseste KI, die diesen Planeten jemals gesehen hat. Und das löst mir ja alles. Ich kann mir einfach nur vorstellen, dass das einfach overwhelming ist. Dass einfach du siehst den Wald vor lauter Bäumen nicht im Grunde. Ähm, seht ihr das ähnlich? Also ich glaube nämlich, dass, klar, jeder Hersteller muss sich gerade KI ganz weit vorne auf die Flagge pinseln, weil sonst bist du da in irgendwelchen anderweitigen Filter-Checklisten raus.
Aber auf der anderen Seite schaffen wir damit ja auch so ein Umfeld, wenn das jetzt nicht dein absolutes Zuhause ist, wie jetzt hier bei uns, vor allem bei dir, Manu, ne? Aber dass das halt auch so ein bisschen abschreckend sein kann, oder? Ja, absolut. Ich finde das total abschreckend. Ich finde es auch, wenn du schon sagst, da kommt jemand, der eigentlich vollkommen ahnungslos ist und wirklich so in seiner kleinen, analogen Welt lebt. Natürlich ist es einfach zu viel, zumal ja auch ganz viel Bullshit dabei ist. Das muss man auch sagen. Also, wenn Ja. ich heute mitkriege, wie oft wird bei allen möglichen Anbietern davon gesprochen, wir haben jetzt Agenten. Das ist totaler Mumpitz. Das sind alles keine Agenten, das sind Automationen, das sind Assistenten meinetwegen. Aber Agenten klingt halt super, ne? Und so hat's ja mit Danke, dass KI du das auch sagst. Danke, dass du das sagst, ey. und, so hat's mit KI auch angefangen. Am Anfang hieß es mal, wir haben jetzt hier KI mit drin, dass das vielleicht so 'ne Zapier-Automatisierung war, wo noch nicht mal ChatGPT oder OpenAI mit drin war. Egal, aber es klang halt super. So, das heißt, Waren halt beim 10.000 If-Else an. genau, genau, richtig. Also, das war halt, fernab von dem, was KI auch schon zu dem Zeitpunkt konnte. Das muss man dazu sagen. Ähm Aber das ist ich finde auch, das ist 'n Problem, weil oftmals habe ich dann die Leute, die auch genauso überwältigt sind und sagen: „Boah, KI, das passt bei uns nicht.“ Ja, das, was du gesehen hast, passt doch nicht. Das ist totaler Quatsch. Das ist auch die falsche Veranstaltung für dich. Und dann geht's wirklich drum zu sagen: „Lass uns doch mal kleine Sachen anschauen und lass uns doch mal wirklich die Dinge anschauen, die vielleicht auch komplett trivial sind.“ Ich hatte einmal, einen, der sagte, wir verkaufen hier, Türen oder was auch immer, und dann kommen bei uns Leute rein und Handwerker kommen bei uns rein, legen uns dann 'n Foto hin oder 'n Handy hin, sagen: „Hier, ich habe 'n Foto gemacht von der Tür oder von dem Spalt, der praktisch, geschlossen werden muss. Sag mir mal, was da hinkommt.“ So, und dann gehen die Mitarbeiter hin, suchen dann entsprechend die Türen raus, haben irgendwelche Listen und so weiter und erstellen eben 'n Angebot. So Dinge, wo dir keiner auf 'ner Messe zum Beispiel sagt: „Ja, dann automatisier es doch. Du kannst das alles über KI lesen lassen. Die KI hat deinen ganzen Datenbestand, die KI kann das Bild verstehen“ und so weiter und so fort. Aber das ist das, was ihn stört, aber nicht das, was auf der Messe dann mit Agenten alles ausgespielt wird, was ja auch ganz ehrlich, Agenten haben so gut wie gar keinen Use Case. Und da reden wir jetzt von wirklichen Agenten, die vielleicht irgendwo in der Entwicklung Anwendung finden. Also, das klappt super, aber doch nicht beim weiß ich nicht, in irgendwelchen KMU im Alltag. Das ist totaler Schwachsinn, zumal sie auch nicht so verlässlich sind, dass man sie einfach laufen lassen kann. Also, von daher, was mich immer wirklich, beschäftigt, ist, mit den Leuten zu reden und zu fragen: „Was stört euch wirklich?“ Ich habe ganz viele Leute schon, interviewt, die erst aufgemacht haben, als ich das Wort KI weggelassen habe. So, Mhm. weil denen das auch ganz oft egal ist. Die wollen, dass es funktioniert. Dann sage ich denen: „Ich habe 'ne Lösung. Ich mache das. Funktioniert. Du brauchst vielleicht sogar auch du kannst die Stellenanzeige rausnehmen. Du brauchst keinen neuen Angestellten an der Stelle. Ich mache das für dich.“ „Ja, wie?“ „Ja, ist egal. So, ich mache das für dich.“ So, am Ende ist da KI drin. Es funktioniert auch alles. Aber das ist nicht das Thema. So, und ich glaube, dass es ganz oft wirklich auch nicht darum geht, kann ich KI mit reinbringen? Deshalb finde ich das auch auf den Messen oftmals sehr, sehr anstrengend. Da habe ich 'ne Lösung. Wie, ist doch erst mal egal. Mhm. Wobei ich auch sagen muss, dass ich glaube, auf den Messen, auch so 'n bisschen mit Hoffnung verbunden, geht's 'n bisschen weg von diesem KI-Buzzwording, sondern, mittlerweile ist es ja auch so, die Firmen, die wirklich KI drin haben, wo KI funktioniert, die sind auf den Trichter gekommen, ihre Lösungen zu präsentieren und nicht KI zu präsentieren. Wenn man 'n bisschen genauer liest in den Präsentationen, steht das drin natürlich, aber erst mal zu Klar. sagen: „Ich kann jetzt deine, was weiß ich, deine Produktanlage kann ich jetzt automatisieren. Ich habe jetzt 'ne Schnittstelle, du gibst mir die Daten in verschiedenen Formaten, ich spiele sie dir ein. Punkt. Egal wie.“ Und, deshalb ja, auf so 'ner Messe das das ist aber auch nicht die Zielgruppe, würde ich sagen. Wenn ich neu anfange oder wenn ich konkret 'n Problem habe, gehe ich nicht auf 'ne Messe, die mich so vollspuckt mit irgendwas an KI und was es wieder Neues gibt und ja, wie gesagt, und es ist oftmals auch einfach nur wirklich so 'n kompletter Buzzword-Siff, der, am Ende, weiß ich nicht, wem das was bringt, aber es bringt denen, die das Problem haben, sicher nichts. Ich glaube, es ist auch 'n ganz guter Punkt, was du gesagt hast, mal das Wort KI weglassen und erst mal auf die wirklichen Herausforderungen der einzelnen Unternehmen hören. Ich glaube auch, dass das quasi genau das ist, was unterschiedliche Unternehmen bisher gemacht haben. Also sei es 'n Shopware oder Shopify, dass die mal sich anhören:
womit kämpfen unsere Händler eigentlich, sei es jetzt unstrukturierte Daten, Bilder, was auch immer. Und auf Basis dieser Herausforderung dann die passenden Lösungen in das System integrieren. Ganz egal, ob mit oder ohne KI. Ja, und das sieht man ja eigentlich auch in den ganzen Neuerungen, die ein Shopware dort bietet, die ein Shopify und Co. bietet. Und ich finde auch persönlich, dass es auch, das merke ich sogar, und obwohl ich mich fast tagtäglich damit beschäftige, wie überwältigend das eigentlich schon ist, was es an Lösungen gibt, die KI beinhalten. Ja, ich weiß nicht, ob ihr euch noch daran erinnert, aber es gab ja auch, oder es gibt ja immer noch auch diese deutsche Bildgenerierungssoftware von Flux, glaube ich, war das, ne, die auch Wellen geschlagen hat, ist dann aber auch gefühlt, zumindest in meiner Wahrnehmung, in der Öffentlichkeit nicht mehr unbedingt präsent gewesen. Ja, aber trotzdem ein Wahnsinnstool. Dann hast du ChatGPT, du hast Anthropic, du hast sowieso Google Gemini, unterschiedliche Bildgenerierungstools, Stable Diffusion, was auch immer. Mich würde mal interessieren, Manu, wenn du mal ausführen könntest, was sind eigentlich so die primären Lösungen oder Softwarelösungen, KI-Lösungen, wie auch immer man es bezeichnen möchte, die du einsetzt für dich selbst, aber die du auch oder die am häufigsten gefragt sind, wo du merkst, okay, diese Use Cases sind sehr häufig da und für diese Use Cases, um die zu lösen und abzubilden, nutze ich oder empfehle ich folgende Lösungen unseren Kunden. Was ich nutze einfach auch aus meiner Arbeit heraus, ist Cursor als Plattform für diverse Modelle, die dann eben auch und da wirklich im Bereich von Agentenarbeit mir die Programme schreiben, testen, ausrollen und so weiter. Führ mal kurz aus, für die, die es nicht wissen, was Cursor genau ist, was sie alles machen. Du hast jetzt Mhm. schon ein bisschen angedeutet, aber eventuell für den einen oder anderen, der jetzt da noch nicht so firm ist, kannst du es Ja. eventuell nochmal besser erläutern. Also Cursor ist, 'ne IDE, also eigentlich 'n aufgeblasener Editor. Das heißt, du hast da deinen Texteditor, kannst deine Programme oder deine Skripte schreiben, kannst deinen Code schreiben, ändern, was auch immer und hast dann noch zusätzlich die Möglichkeit, über 'ne Chatkonsole, per natürlicher Sprache mit der KI zu sprechen und zu sagen: „Ich möchte, dass du den Code so änderst“ oder „Ich möchte, dass du dir das ganze Projekt einmal anschaust, verstehst und erweiterst um Komponente XY.“ So, und das passiert dann alles komplett autark. Das ist Cursor. Cursor arbeitet mit verschiedenen Modellen. So, das heißt, ich habe dann eben dieses Cursor, was nichts anderes macht, als meine Eingabe gegen ein Large Language Model zu werfen, bekommt irgendetwas zurück in Form von Code beispielsweise und setzt den dann bei sich ein. Und so habe ich dann eben meinen fertigen Code im besten Fall. Das nutze ich einfach zum Entwickeln, das nutze ich aber auch für andere Sachen, für, Programme schreiben. Ich nutze das auch teilweise, um zu recherchieren, hier eben auch irgendwelche Informationen aus dem Internet zu ziehen, sie aufzubereiten und so weiter. Das geht aber theoretisch auch alles mit ChatGPT, mittlerweile auch über den Agentenmodus, den vermeintlichen, ähm, oder auch über Claude teilweise, was dann Alltagstools sind, die ich durchaus empfehle. Also Claude und ChatGPT, ich nutze es immer. Ich nutze es auch vor allem, um mich selber zu, ähm, kontrollieren, wenn es um Texte geht, um E-Mails geht, um Entscheidungen geht, die ich auch treffe. Einfach aus dem Grund, ich kommuniziere damit eigentlich regelmäßig. Das heißt, wenn ich mal 'ne Entscheidung treffe, jetzt nichts, Weltbewegendes, aber dann kann ich das immer ganz gut, damit challengen und sagen: „Hier, du warst in den letzten Entscheidungen involviert, du weißt, was passiert ist. Habe ich irgendwas übersehen?“ Zum Beispiel. So. Und, dann ist es ganz schön, einfach so 'n bisschen auch als ausgelagertes Gedächtnis. Ähm, Das sind Tools, die finde ich fantastisch und natürlich auch bei ChatGPT die Bildgenerierung, wobei also, die ist top, auch was Text angeht, aber da nutze ich dann auch beispielsweise noch Ideogram. Finde ich immer unglaublich gut, wenn es um Visualisierung von Gedanken geht. Also, grade wenn man zusammensitzt und man hat versucht grade irgendwie 'n neues Projekt, zu bauen, sich vorzustellen und bevor ich's beschreibe, lasse ich's bauen. So, lasse ich's aufmalen, lasse ich's zeichnen und dann haben wir 'ne gleiche Grundlage, um drüber zu reden. Deshalb Bildgenerierung top und als Letztes wäre dann, glaube ich, noch aus meiner, Werkzeugkiste Bold New, nicht mehr wegzudenken, was dann für mich einfach so 'n Prototyp über einen Prompt praktisch 'ne Website, 'ne App, was auch immer zu erstellen. Und auch da wieder damit zu arbeiten und zu sagen: „Ich habe da 'ne Idee gehabt. Ich muss euch das nicht beschreiben, sondern ihr könnt's probieren.“ Und das sind eigentlich so meine Alltagstools und auch die Tools, die ich, hm ja, sicherlich nicht jedem empfehlen würde, aber gerade wenn es darum geht, ihr arbeitet auch im kreativen Bereich, arbeitet vielleicht aber auch mit unkreativen Leuten, dann nutzt diese Tools, um das, was ihr im Kopf habt, wirklich fühlbar zu machen. Das sind eigentlich so
meine Haupttools, die ich an der Stelle empfehlen würde. Ich kannte ich noch nicht. Also alle davon kannte ich noch nicht. So von daher, da muss ich mal im Nachgang muss ich mal ein bisschen rumspielen gehen. Ähm, Lass uns mal vielleicht so ein bisschen in die Richtung, wir waren jetzt ja sehr ähm, in dem Bereich verortet, gerade so, ne, im KMU-Bereich, was hat man selber, in Anführungsstrichen, was hat man selber in der Hand? In meinen Augen, was ja auch sehr häufig hier Teil dieses Podcasts ist, gibt es ja auch einen Bereich, da sind wir von den durchaus großen auch in Anführungsstrichen, ja, abhängig ist vielleicht ein Wort, oder auch die prägen den Weg, wie wir als Gesellschaft auch mit dem Thema Commerce, Internet und so weiter und so fort umgehen, so Stichwort Google und Co. Jetzt hat es da ja in den letzten, ja, ich würde jetzt mal sagen, letzten 12 Monaten so viele Änderungen gegeben, die bereits direkten Impact, Stichwort AI-Overviews oder in weiten Teilen der Welt der AI-Mode, der immer prominenter und stärker wird bei Google, ne, was halt einen direkten Impact auf unsere Nutzung des Internets hat und damit natürlich auch auf den E-Commerce. Du hast selber mal vor kurzem einen ziemlich coolen Case rausgehauen bei LinkedIn. Also übrigens, ich kann es hier nur jedem Zuhörer empfehlen, ja, folgt mal dem Manuel Fuß auf LinkedIn. Das ist, also es gibt ja unglaublich viele Quatschköpfe da draußen, bei LinkedIn vor allem. Aber ihm sollte man auf jeden Fall mal folgen. Da kommen nämlich so Sachen bei rum, wie also in meinen Augen, korrigiere mich bitte, wenn ich das falsch gesehen habe, ne? So ein Gedankenexperiment, im Sinne von, wie könnte eigentlich so ein Online-Shop der Zukunft aussehen, die ja heute sehr statisch sind, mehr oder weniger mit jetzt so ein paar Personalisierungselementen, aber im Grunde ist das ein Shop für alle. Und du hast da einen ziemlich coolen Case mal so als Demo gebastelt. Wie gesagt, so habe ich es verstanden, wo einfach sozusagen der Online-Shop auf On-Demand generiert wird, so vielleicht etwas weiter gefasst. So, kannst du uns da mal abholen? Was hat dich denn da geritten? Ähm, Ja, da, ja. das Ding da mal zu bauen. Also damals, als ich das zum ersten Mal erdacht hatte, da gab es eigentlich so die ganzen Möglichkeiten noch nicht wirklich. Da war einfach so der Gedanke, damals auch schon, und ihr hattet auch vor Kurzem mal 'ne Sendung darüber, dass so 'n bisschen diese Umkehr stattfindet von meinetwegen B2C zu C2B grundsätzlich. Ich weiß doch am besten, was ich möchte. Das heißt, ich brauche keinen Anbieter eines Onlineshops, der mir sagt, wie das auszusehen hat, wo ich shoppe. So. Und aus der anderen Sicht heraus, damals bei 'ner Mode-Company gearbeitet, die dann immer wirklich daran gearbeitet haben, ihren Onlineshop so gut es geht zu personalisieren, Customizing und so weiter. Was für 'n Aufwand. Was für 'n Aufwand letztendlich dafür, dass du ohnehin erstens nicht alle triffst und zweitens vielleicht ja auch komplett dran vorbei arbeitest. Die Möglichkeiten ergeben sich aber ja, dass ich als Interessent eines Produktes ich brauche erst mal keinen Onlineshop, sondern ich kann erst mal sagen: „Ich hätte gern 'n roten Schuh“, und dann schreie ich das, packe ich ins Internet und dann frage ich bei allen Anbietern an: „Habt ihr 'n roten Schuh für mich?“ Ähnlich wie 'n Marktplatz heutzutage. So, und dann können diese ganzen Anbieter mir doch sagen: „Ja, ja, haben wir. Hier, guck mal, der heißt so und so, der hat die und die Maße, kostet das und das.“ Fertig. Ist für mich als Kunde erst mal vollkommen ausreichend. So, ähnlich funktioniert's bei 'ner Google-Suche, bei 'ner, was weiß ich, Klar. Amazon ist ja auch eigentlich so schlank aufgestellt, dass da nicht viel mehr erst mal kommt, als einfach zu sagen: „Hier hast 'n paar rote Schuhe.“ So, das ist ja nicht schön. Und wenn ich jetzt aber mal weitergehe und sage: „Ja, aber ich hätte ganz gerne immer noch so 'n immersives Einkaufserlebnis“, ja, dann kann sich das doch an mich anpassen. Ich habe zum Beispiel die Möglichkeit zu sagen, ich bin, man sieht's an meinem Hintergrund, totaler Marvel-Fan. So, dann hätte ich ganz gerne irgendwas in 'nem Marvel-Look vielleicht. Dann bin ich vielleicht auch in 'nem Marvel-Fanclub und in meinem Shop laufen immer Marvel-Figuren durchs Bild. Das ist mein Ding. Und dann habe ich einen kleinen Teil und da werden die Schuhe angezeigt in meinem Bereich. Und wenn die Schuhe durch sind, wenn ich Schuhe gekauft habe, dann verschwindet das einfach. Und weshalb das heute einfach so interessant ist und weshalb ich da eben auch diese Demo bauen konnte, all das geht ja. Ich habe ChatGPT, meinetwegen, dem sage ich, oder 'n Perplexity: „Ich brauche neue rote Schuhe.“ Dann holt er mir aus allen möglichen Quellen eben dieses Angebot. So, damals Google, jetzt halt 'n bisschen aufbereiteter durch die LLMs. Mit Informationen zum Anbieter, zum Artikel und so weiter. Und ich kann auch nachfragen. So. Das heißt, da wird ja schon dynamisch Content erzeugt.
Auf der anderen Seite habe ich dann eben Tools, wie eben schon gesagt, dieses Bold New beispielsweise oder 'n Lovable oder so, die innerhalb von momentan noch Minuten meinetwegen 'n kompletten Onlineshop bauen können. Und wenn ich das vereine, bin ich schon genau an dem Punkt, dass ich sage: „Ich brauche rote Schuhe.“ ChatGPT liefert mir das. ChatGPT selber kann ja auch schon im Hintergrund diesen Code so weit aufbauen, Frontend-Code, dass ich 'ne komplette, Struktur dabei habe, dass ich 'n kompletten Shop theoretisch dabei habe. So, und dann ist das aufbereitet, dann kaufe ich die Schuhe und dann wird's weggeschmissen, ist wieder weg. Und wenn ich das nächste kaufe, wird's wieder gebaut. Aber immer on point nach meiner Suche und wirklich für mich. Uhrzeit, Wetter, meine Stimmung, was weiß ich, mein Alter, all das fließt damit ein. So customizen kann kein Anbieter. Das funktioniert einfach nicht. Und Ja. deshalb ist es so 'n bisschen auch der Gedanke und auch da wieder so 'n bisschen diese Umkehr an ja, diese Machtumkehr tatsächlich, zu sagen: „Ich als Kunde, erlaube dir, mir deine Produkte anzubieten und nicht, ich komme zu dir und mache bitte, bitte zeig mir mal, was du hast.“ So, und deshalb glaube ich, ist so 'n bisschen auch die Zukunft zu sagen, ich als Anbieter stelle dir noch meinen Feed oder was auch immer und, wenn ich das irgendwie gut mache, wenn ich's gut aufbereite, wenn ich vielleicht noch Rabatte oder so dazu packe, habe ich die Möglichkeit, bei dir in den Shop zu kommen, aber nicht eben umgekehrt. Da würde mich mal tatsächlich interessieren, was ist denn dein Blick auf die Zukunft, wenn du jetzt das Thema E-Commerce betrachtest? Gibt es Onlineshops in der Form, wie wir sie heute noch kennen, in 5 bis 10 Jahren, auch wenn das, ein gewagter Zeitraum ist, gerade mit der Geschwindigkeit, in der wir uns aktuell schon bewegen, wo gefühlt nächste Woche schon wieder alles anders ist. Aber hast du so 'n Blick oder 'n Gefühl dafür, wo du sagst: „Okay, dieses klassische, ich mache jetzt ein UX-optimiertes, Frontend in der Form, wie wir es aktuell kennen.“ Gibt es das noch? Gibt es das in der Form, dass eventuell nur Fans der Marke die besuchen möchten? Werden dann in 5 bis 10 Jahren alle einfach nur den Prompt eingeben und sagen: „Ich möchte gerne rote Schuhe.“ Dann wird ein Vorschlag generiert, zack, kaufen, fertig, aus, ohne irgendwas in der Erfahrung des eigentlichen Shops erlebt zu haben. Was ist so deine Sicht der Dinge darauf? Ich glaube nicht, dass es in den nächsten 10 Jahren so revolutioniert wird, dass es verschwindet. Glaube ich nicht. Die Innenstädte werden immer kleiner, was Verkaufsräume angeht. Das heißt, auch ältere Leute sind darauf angewiesen, online zu kaufen. Und ich glaube, dass es für die gerade immer noch ansprechend ist, über analoge Onlineshops zu kaufen. Plus, wenn man ja auch sieht, wie alleine Deutschland, wie träge wir sind in der Umsetzung solcher Innovationen. Das wird wirklich lange, lange dauern. Okay, jetzt müssen wir mal ganz kurz, also das Thema Deutschland musst du bitte in Klammern setzen, weil das ist absolute Ausnahmesituation. Ich möchte jetzt nicht anhand von Deutschland die Zukunft der Welt beschreiben, dass das eventuell in anderen Teilen der Welt ganz anders aussehen mag als in Deutschland. Das ist uns, glaube ich, allen bewusst auf Basis der Informationen, die wir die letzten 10, 20 Jahre schon erleben durften. Ah, also, ich kriege es jedenfalls so mit, dass, und ich meine, da müssen wir nicht weit blicken. Das, was jetzt heutzutage alles möglich ist mal mit KI, was ich da theoretisch in 2, 3 Tagen mal eben aufbaue, das will hier keiner. So, weil das einfach viel zu weit, viel zu schnell ist. Und das ist ja auch okay, wenn man das positiv betrachtet und sagt: „Ja, dafür sind wir halt irgendwo auch, solide und sicher.“ Kann man so oder so sehen. Aber ich glaube schon, dass es innerhalb der nächsten 1, 2 Jahre erste, Cases geben wird, wo das funktioniert. Ob das so Vorreiter sind wie meinetwegen auch 'n Zalando oder so, die dann mal so 'n bisschen über diesen Chat hinausgehen. Das wird es mit Sicherheit geben. Und dazu muss man ja auch sagen, dass ein Zalando beispielsweise, oder auch 'n Amazon, die können ja alle viel mehr. Aber warum machen sie's nicht? Weil die Kunden das eben noch nicht wollen. Also, von daher, die Möglichkeit gibt es. Es wird sicherlich auch erste, Konzepte dazu geben oder Stores meinetwegen. Aber flächendeckend, boah, das wird dauern. Ich glaube Ja. nicht, dass Wie ist das denn jetzt mal in die Richtung gedacht? Also jetzt mal in erstmal nur für den Case, in Anführungsstrichen einfach gedacht, in einfachen Cases oder in einfachen Interfaces. Wir haben dann ChatGPT, super prominent, riesengroß, kennt fast jeder. Sehr viele Menschen nachweislich auch in Deutschland nutzen ChatGPT heute. Über die Google-Suche braucht man nicht reden, die ist Platzhirsch. Aber jetzt mal auch die Google-Suche mal 2 Tage vorausgedacht. Im Sinne von das Ding hat ja schon einen Namen, ne? Den AI-Mode ausgerollt, so mal 6 Monate weitergedacht, noch 30 weitere Features reingeballert und so weiter und so fort. So im Bereich der Customer Experience. Dass einfach aus diesem
dieser in Anführungsstrichen ideal gedachten klassischen Customer Experience mit, ich gebe bei Google gebe ich rote Schuhe ein, krieg da praktisch ein paar rote Schuhe sozusagen ja auch heute schon in der klassischen Google-Suche angezeigt, klick da auf den Link und lande in einem Online-Shop. Die Dinger gefallen mir, ich klicke auf Kaufen und tschüss. Ne, dass einfach dieser Prozess bis zu einem gewissen Grad in diesem Szenario ja wegkannibalisiert wird von ChatGPT, von Google, weil sie ja sozusagen als Datenaggregator ja sehr viel mehr, im Grunde kennt ja Google mehr über die Produkte als ich, weil sie ja von verschiedensten Quellen heraus die Daten aggregieren, so beispielsweise Produktbewertungen und so weiter und so fort. Ne? Wie ist da, also wie entwickeln wir uns da in die Richtung? Was ist die Bedeutung? Weil das ist ja auch nur eine Frage, in meinen Augen jedenfalls, da würde ich gerne nach deiner Meinung zu fragen, ist das ja nur eine Frage der Zeit, bis auch wir als Konsumenten uns daran gewöhnen, dass wir vielleicht weniger an Online-Shops verbringen werden, weil wir sehr viel mehr eben weil wir sehr viel mehr Informationen vorher schon bekommen. Also dieser Rechercheprozess, dass der eben sehr viel mehr schon vorher stattfinden wird. Ich rede hier noch gar nicht über irgendwelche Agenten oder so, die dann für mich das Ding kaufen gehen oder so. Ne? Das ist dann so, das ist nochmal ein anderes Level. Aber ich sehe das eigentlich als absehbar an, dass dieser Case eintreten wird, weil man sich dadurch da wahrscheinlich relativ schnell dran gewöhnen wird. Was ist so deine Meinung dazu? Ja, glaube ich auch. Also ich glaube, es gibt da so 2, 3 Sachen, die müssen vorher noch geklärt werden. Gerade auch Thema Google-Suche oder auch AI-Mode finde ich es immer total wichtig und das finde ich, wird auch viel zu wenig besprochen. Wer zahlt den Bums? So, also wenn Google die ganzen Daten liefert und Google sich eigentlich immer ganz gut darüber genährt hat, dass über Google Ads etc. Auch Geld reinfloss. Wo kommt das her? Das heißt, da wird einfach viel wegfallen. Das heißt, es braucht da erst mal irgendwo 'ne Hybridlösung, wie der Onlineshop, den es ja immer noch gibt, vielleicht da auch wieder stattfindet. So, ähm, ich weiß nicht, ob also, was ich 'n bisschen skeptisch sehe, du sagst ja, Leute holen sich Infos und kriegen aufbereitet und das machen sie jetzt über ChatGPT und so weiter. Ähm Mich würde einfach interessieren, ob das wie die Zahlen sind, ob das mehr zum Kauf geführt hat, dadurch, dass jetzt vielleicht die Informationen leichter zu bekommen sind. Weiß ich nicht. Ich glaube, die meisten, die ins Internet gehen und was kaufen wollen, sich Informationen suchen. Das konnten sie ja vorher schon. Und ja, jetzt ist es vielleicht leichter, aber nur weil du 5 Minuten schneller bist, kaufst du nicht plötzlich 2 Sachen. So. Das heißt, die Technologie dahinter ist super. Die ist momentan auch total konsumentenfreundlich. Aber die Frage ist wirklich, was bringt sie am Ende den Unternehmen? Und wenn das Unternehmen das weiß oder vielleicht wissen sie es auch schon, aber ich weiß es noch nicht, abgesehen davon, dass sie immer mehr Daten kriegen, ganz klar, auch die müssen sich monetarisieren lassen. Aber dann wird sich, glaube ich, erst mal rausstellen, wo so dieser Mittelweg ist, weil das momentan ist ja, wie gesagt, das ist ja keine Lösung. Das ist grade viel, es wird probiert, es wird angenommen. Das heißt, die eine Seite ist happy, Kunden sind happy, Verkäufer sind nicht happy. Also, wie bringen wir das irgendwie zusammen? Aber ich glaube auch, dass es schneller gehen wird, weil jemand wie Google, wie OpenAI, wie Perplexity hoffentlich ganz bald auch mehr in Richtung Zahlungsoptionen gehen. Also wirklich diesen Express-Button, Express-Kaufen-Button mit reinbringen. Und dann werden natürlich die Onlineshops auch dazu gezwungen, sich da so ein bisschen anzupassen. Und dann kann ich mir schon vorstellen, dass gerade für Artikel, für die ich nicht mehr durch den Shop laufen muss, die Aufenthaltsdauer einfach kürzer wird. Nichtsdestotrotz auch da wieder, ich glaube, Onlineshops allein wegen dieses Erlebnisses werden erstmal auch so bleiben. Nur die Frage ist einfach, wie kommen die Kunden dahin, wenn Google sie da nicht mehr aktiv hinschickt, ne? Da darf man ja nicht sagen, das ist der eine Case, der auf alles zutrifft. Ne? Also ich glaube, die einfachste Unterscheidung ist einfach rote Schuhe B2C, Mhm. ne? Und auf der anderen Seite irgendwas Komplexes im B2B-Bereich. Das sind auch nochmal das sind zwei verschiedene Paar Schuhe. Wortspiel, haha. Aber ja. Wir sind schon ein bisschen, genauso wie ich es befürchtet habe. Wir sind sehr schnell in der Zeit vorangeschritten. Wir sind jetzt schon bei über 50 Minuten. Ja. Von daher würde ich mal so langsam sagen, wir sollten so, also auch wenn ich das Gefühl schon wieder habe, wir könnten hier irgendwie ewig weiter sabbeln, ähm,
sollten wir so langsam zum Ende kommen, oder in Richtung Ende gehen. Vielleicht daher auch so ein bisschen die Frage, kannst du uns mal, und das würde mich mal interessieren, jetzt mal gar nicht auf einen konkreten Bereich bezogen oder gefragt, wie sehen für dich die nächsten 6 Monate aus? Wo werden wir deiner Meinung nach die größten Änderungen, die größten News, vielleicht auch die größten Setbacks sehen? Das würde mich mal interessieren. Ich glaube, es wird also das momentan 'n riesen politisches Thema. Da steht und fällt grade ganz viel mit, finde ich. Also das ist grade wenn sich politisch irgendwas ändern sollte auf einer Seite der Welt, und da rede ich nicht von Europa, sondern auf denen, die da wirklich, die Nase vorne haben, dann kann das alles komplett anders kommen, als man denkt. Keine Aber Ahnung, von wem du nichtsdestotrotz sprichst. ja, ich glaube, es wird, solange wir in diesem LLM-Bereich unterwegs sind, wird sich nicht mehr so viel tun. Also, es wird besser werden aufgrund von, es wird mit Hardware erschlagen und hier noch mehr GPUs rein und so. Aber die Technologie kann ich mir nicht vorstellen, dass die jetzt noch so viel mehr leisten wird, was auch damit zu tun hat, dass sie einfach auch nicht sicherer wird. Das heißt, alles, was jetzt in Richtung Automation geht, Halluzinationen werden da, glaube ich, nicht verschwinden. Das heißt unterm Strich, wenn jetzt irgendwer, und es gibt glücklicherweise Leute, die daran ja auch schon arbeiten, ein anderes Modell neben einem Large Language Modell erfindet, was das Thema KI nochmal aufgreift und was auch die Hardware nutzt, die ja da ist. Also wir haben ja wirklich schon einen sehr starken Backbone, was das angeht. Das heißt, wenn LLM erstmal für das genutzt wird, für was es gut ist, braucht's aber 'n neues Modell, damit wir wirklich sichtlich weiterkommen. Und all das, was jetzt da ist, auch die nächsten 6 Monate wird erstmal dafür genutzt werden, um die Leute abzuholen, um die Leute zu beruhigen. Ist alles gar nicht so schlimm, es funktioniert, und du kannst so 'n Google-Handy kaufen, da ist KI drauf und du brauchst es nicht, aber es ist drauf, und all sowas ist, glaube ich, erst noch mal so 'n bisschen, wir erden das Ganze. Aber die nächsten 6 Monate, zumindest erwarte ich da jetzt keine großen Sprünge. Es wird sukzessive besser werden. Hm, ja, mit 'n bisschen Glück wird's mehr Erfolgszahlen geben, dass aber auch Firmen sich trauen, sich Unterstützung zu holen und nicht sagen: „Ja, wir haben Wäre ja ein einen Riesending. intern, der kann das und der hat schon mal mit KI gearbeitet, ja, dann macht er auch was und das bringt dir nix.“ Also, ich glaube, da wird, viel passieren, dass merkbar wird, wir können KI nutzen, aber dann müssen wir's auch richtig machen. Aber so aus der Tech-Branche selber wird da, glaube ich, in den nächsten 6 Monaten nichts kommen. Leider, das ist ja schon fast langweilig. Also, ich glaube, für den normalen Laien wird sich immer noch viel tun, in den nächsten 6 Monaten. Da wird immer wieder was Neues kommen. Mal schauen, was da OpenAI und Co. noch, im Köcher Ja, aber das ist versteckt auch mehr 'ne haben. Hohlschuld, ne? Also, ich glaube nicht, dass da viel gebracht wird, sondern auch Thema, um noch mal kurz drauf zurückzukommen, von wegen Bubble, betrifft das KMU? Nein, da Ne, ist so viel, was noch nicht ne. ausgeschöpft ist, und das ist ja auch das, Tim, was du wahrscheinlich meinst. Natürlich kann der deutsche Mittelstand auch darüber hinaus, die können noch unfassbar viel Neues lernen und tun und machen. Müssen. Aber es ist nichts, wo du auf die nächste Pressekonferenz wartest. Das brauchst du nicht. So, du kannst Ja. da jetzt loslegen, und klar, also wir haben vielleicht jetzt mal 6 Monate, um durchzuatmen und um aufzuholen. Ja, ich glaube, das, was du noch meintest, aber da kann sich dann der, KI-Enthusiast dann näher beschäftigen, der das möchte, die Alternative zu LLMs. Ich habe das so ein bisschen verfolgt am Rande, dass der Meta-Chef oder Meta-Head of AI, dieser Yann LeCun, sich damit, intensiver beschäftigt, statt LLMs auf, Weltmodelle oder so, wird das bezeichnet, zu fokussieren. Aber ich bin da auch nicht ganz tief drin. Hast du da ein bisschen mehr Expertise dazu, Manu, dass du das noch mal kurz erläutern könntest? Ja, also genau, Thema Jan LeCun ist einer der großen Vertreter davon. Auch schon seit über 'nem Jahr ist er, daran, dass er sagt: „Ja, LLM ist gut, aber wenn wir auf 'ne AGI oder auf 'ne Super-KI hoffen, dann ist das falsche Instrument dafür, sondern dann brauchen wir wirklich, da müssen wir weg von diesen einfachen Wahrscheinlichkeitsrechnungen auf Textebene, sondern da muss es wirklich, ich weiß nicht genau, was er sich da vorstellt, aber definitiv wird das nicht damit funktionieren. Ich glaube, da ist er auch, ziemlich richtig unterwegs. Und deshalb, also seit über 'nem Jahr wird daran geforscht. Das wäre so das Einzige, was dann vielleicht irgendwann mal kommen mag. Ähm, ja, aber mehr weiß ich dazu auch noch nicht. Wenn man Ja. überlegt, was noch an ungenutztes Potenzial in der jetzt aktuellen Phase da ist. Also stell dir mal vor, jetzt morgen kommt Meta um die Ecke, nehmen wir mal sie als Beispiel, ja, mit einem, nennt es doch mal Weltmodell. Da sind wir überhaupt nicht, also da sind wir da überhaupt nicht bereit für. Natürlich nicht. Wir in Deutschland sowieso nicht, ja.
Da gibt's erstmal noch 5 Gesetze, die uns daran hindern, dieses Weltmodell nutzen zu dürfen. Aber guck mal, das wäre unser Vorteil. Wir müssen da nichts zurückschrauben, sondern wir könnten wirklich bei Null anfangen mit dem Welt. Das wäre doch super. Die anderen Idioten, die alle schon ihr LLM verbaut haben, ey, selbst Ja, schuld. Wahnsinn. Ja. Geil. Ich möchte gar nicht zum Abschluss, ehrlich gesagt, das Thema KI-Standort Deutschland aufmachen. Das vertagen wir mal. Weil ich will eigentlich mit etwas Positivem enden, ja, nicht Oh, schön. mit KI-Standort Deutschland. Hast du denn was Positives, Jesse? Ja, ich finde das schon gut, dass wir gerade über die Weltmodelle gesprochen haben als Alternative. Gehen wir nicht zurück. Das ist schon vollkommen ausreichend, ja. Aber ist ja auch was Positives, dass wir über den KI-Standort Deutschland zum Abschluss lachen konnten. Da ziehe ich nochmal energievoll raus. Vielleicht, Aber so vielleicht, schlimm ist es ja auch gar nicht bestellt um Deutschland. Also ich glaube, mittlerweile ist das schon so. Wir profitieren davon, dass die anderen echt gut sind und so, das muss man sich einfach auch ein bisschen. auch eine Aussage. Noch profitieren wir, also wir profitieren davon, indem wir Regeln darauf legen können und Gesetze dafür verabschieden können, das nicht zu nutzen. Aber Genau. ich glaube, wir könnten wirklich noch, da wäre noch so viel mehr zu hebeln. Aber mal schauen, was da noch kommt. Daniel, ich glaube, du wolltest noch was sagen. Was jetzt vielleicht auch mal zum Abschluss, was überhaupt nichts mit diesem Podcast oder auch mit dem Thema zu tun hat, aber ich glaube, es wird dich sehr freuen, Tim. Also es ist eigentlich ein Wunder, dass dieser Podcast jetzt überhaupt stattgefunden hat. Mal so eine kleine Anekdote. Als ich nämlich gerade hier zurück nach Hause gefahren bin mit dem Auto, wäre ich fast in der Leitplanke gelandet. Was klingt jetzt erstmal total ernst, aber der Hintergrund Voll. ist, ich habe es nicht mitbekommen, wurden hinten so Flyer an den Scheibenwischer im Rückspiegel reingeklemmt und ich habe es nicht mitbekommen. Und bin dann auf die Autobahn rauf und dann, ich habe das auch am Anfang nicht gesehen und wahrscheinlich durch den Wind der Autobahn ist dieser Flyer sozusagen hochgerutscht. Es war aber kein kleiner Flyer, es war so ein DIN A4 Flyer und es war einfach ein riesengroßer Kopf, ein Gesicht abgebildet. Und mitten in der Kurve in der Autobahn gucke ich in den Rückspiegel und ich habe geschrien. Ich habe geschrien. Ja, ich habe mich so erschrocken, wie ich mich, glaube ich, noch nie in meinem Leben erschrocken habe. Weil plötzlich, in Anführungsstrichen, saß jemand auf der Rückbank, der da nicht hingehört hat. Wenn ich mir das so bildlich mal vorstelle, ey. Schon Geiles stark. Marketing. Großartig. Ehrlich, ey, boah, naja, aber es ist zum Glück nichts passiert, außer dass ich irgendwie 3 Herzinfarkte auf einmal bekommen habe. Aber umso schöner, Manu, dass es hier heute geklappt hat. Ja, ich auch. Vielen, vielen herzlichen Dank für deine Teilnahme. Ich glaube auch nicht, dass das letzte Mal gewesen ist, dass wir dich hier, Das glaub hoffe ich ich auch zumindest, als Gast begrüßen durften. Und ja, auf jeden Fall bei der neuen Aufgabe auch schon mal von hier alles Gute. Dankeschön, danke. Ist, glaube ich, nicht unspannend. Und ja, Tim, vielleicht nochmal ganz kurz von deiner Seite aus. Gibt noch was zu tun für euch Leute da draußen, oder? Bewertet uns gerne mit der maximalen Anzahl an Bewertungen, die es euch ermöglicht auf eurem Podcatcher, je nachdem Spotify, Apple Podcast, was auch immer. Ich glaube, auch heute ein absoluter Beweis mit Manuel, dem wir gezeigt haben, was für einen Mehrwert dieser Podcast eigentlich bringt. Ja, so viele Insights, so viele Themen, so viele interessante Themen über KI heute, wo jeder was mitnehmen kann, auch selber mal austesten kann, die unterschiedlichsten Softwareprodukte, Lösungen auf Basis von AI, die ein Manu genannt hat. Also dementsprechend bewertet uns gerne. Das würde uns unfassbar viel weiterhelfen. Und gleichzeitig, falls ihr Feedback habt oder weitere Themen, über die wir sprechen sollen, meldet euch gerne, schreibt uns bei LinkedIn und Co. Wir freuen uns auf euer Feedback. Und damit bleibt mir auch nichts anderes übrig. Manu, danke dir erstmal. Danke euch. Für deine Zeit, für die Insights, die du geliefert hast, auch für die Unterstützung. Und danke dir, Daniel, dass du lebend angekommen bist und anmoderieren konntest. Das ist ja auch eine Leistung. Und dementsprechend danke fürs Zuhören an unsere Zuhörer auch. Auch besten Dank von mir. Besten Dank an dich, Manu. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Danke, ciao. Ciao.